Okay, Buam, servus. Wir sind zurück bei Gothic 3. Und da sind wir stehen geblieben. Irgendwo in der Wüste, gell? Und wenn ich mich recht erinnert, dann haben wir wieder vorne den Tempel befreit. Also den Tempel. Das war eine Mordsschlacht gegen diese verdammten Hohepriester. Aber letztendlich haben wir gewonnen. Ja, was ist denn das da? Da hab ich scheinbar diese Pflanze vergessen. Eisenhalm. Den nehmen wir mit. Und ich kann auf jeden Fall sagen, mit der Aufnahme überschreite ich die 200er-Grenze. Das heißt, ich brauch bei YouTube eine neue Playlist. Bei Gothic 2 waren's ungefähr 212 Videos, gell? Was ist das? Eine Steintafel der Priester. Die hab ich scheinbar vergessen. Genau wie diesen Lester, gell? Aber ich glaub eher, der ist verschollen. Oh, warte mal. Wo wird denn dieser Lester hingekommen sein? Das weiß keiner mehr, gell? Ein Ogerblatt. Ja gut, ja, pass auf. Jetzt schau ich mal in meine Missionen rein. Geh weiter, Kumpel. Da unten bin ich. Meine Aufgaben, wo sind die? Da sind sie. Der fünfte Tempel. Was wollt der? Der fünfte Tempel. Wo liegt denn der? Ach so. Das war der Tempel im Norden, gell? Da muss ich nach Nordmar. Aber ich tät mal sagen, wir schlagen uns durch nach Mor Azul. Und das liegt genau vor mir. Das ist diese Riesenfestung. Pass auf. Da haben wir einen Trampelpfad oder so. Den werden wir hernehmen. Mal schauen, was da drüben in Mor Azul gibt. Und natürlich muss ich bei Gelegenheit die ganzen Assassinen mal weghauen, gell? Das ist, wenn ich mich recht erinnert, eine Aufgabe geworden. Ist das der Weg, ha? Schaut das so aus. Pass auf, ein bisschen sprinten. Wir sind ja sportlich, gell? Trotz Rüstung. Sag mal. Haben wir da irgendwelche Feinde? Nicht, gell? Da mein ich, hab ich schon alles ausgerottet. Außer die Oger. Ja, was tun denn die da? Ein ganzes Rudel Oger. Sag mal, Oger. Oh Gott. Angriff der Oger und es ruckelt, oh Gott. Noch schlimmer. Schnell weg da. Ich glaub, die erschlagen mich. Ja, schau, da seht das. Bitteschön, Herr Oger. Seht das. Der vertragt doch was. Ich glaub, der vertragt einiges, gell? Oh. Der ist eindeutig K.O. gegangen. Und wieder mal hat er Alkohol dabei. Her damit. Den sauf ich selber zusammen. Okay, fünfe waren's. Bleiben noch viere. Ja, weiter. Alle auf einmal, gell? Diese depperten Oger. Schnell weg da. Au! Der wollt mir eine Massage geben. Und es ruckelt. Oh Gott. Kein Wunder. Es sind ja alle hinter mir her. Meine Framerate im Moment bei 20. Du, net do. Ein Spion, ha? Wo tut er jetzt? Jetzt hängt er. Ganz gut. Meine Chance, wenn er hängt. Schön. Lebst du noch oder hängst du schon? Au. Ich stirb gleich. Über die Mauer. Über die Mauer, auf die Mauer. Ja, da schau her. Damit kommt er net klar, ha? Da hat er verdammt, gell? Hey. Ich hab ihn beschissen. Und der liegt ebenfalls. Zwei Probleme weniger. Schau emol, er hat grad Wein dabei und kein Schnaps. Eine Seltenheit. Jetzt sollt ich mich vielleicht einmal heilen, pass auf. Und ein bissel Fleisch. Und jetzt tät ich mal sagen, nach Adam und Riese haben wir grad zwei Oger noch. Allerdings zwei schlecht gelaunte Oger. Ja, wo sind se denn? Da sind se. Hey, Oger. Du alter Arsch. Kennt er sich aus. Ja, schön. Voller Elan. Aber gleich nimmer. Immer fleißig in den Schädel, gell? Die Nummer zieht immer. Hey. Ja, pass auf. Die Schwertnummer. Auf geht's. Und? So, mal, fall um. Nicht, dass ich umfall. Schau dir mal. Der zuckt noch. Ja gut, die Oger sind wickert. Kann das sein, dass die Herrschaften irgendwas bewacht haben? Es kann ja sein. Ja gut. Was haben wir da? Snapperkraut. Und da vorne das Mora Sul. Wow, schön. Geil. Bin ich gespannt, ob ich da einfach rein darf. Oh Gott, es ruckelt. Weshalb? Und es hängt. Darf das wahr sein? Oida. Was geht denn da ab? Wahrscheinlich wegen Mora Sul. Oder weil im Hintergrund der Browser läuft. Kann auch sein. Ich tipp eher auf das Zweite. Ja, was ist denn das da? Eine Behausung. Ja, ist die bewohnt? Was ist denn das da hinten? Ein Zelt, ha? Da schau ich gleich um. Ja, wer is denn des do? Die schauen aus wie Nomaden, ha? Ein Wüstenräuber, ja gut. Die Wüstenräuber. Des san jetzt net meine Feinde, ha? Was dan die do? Die kannt ich ja eigentlich wegschnetzeln, oder? Do die Männer. Ja, sag einmal. Meine geliebte Framerate. Ja, was is denn des do? Schakale. Ein ganzes Rudel. Wie schaut's denn aus, Schakal? Geh mal do. Einer weniger. Alter, lauf. Jetzt kommen die Schakale. Über die Mauer. Überall diese Mistviecher. Eben. Ans Werk, Kumpel. Da ist noch so ein Mistvieh. Die san auf mich sauer. Alter, schön. Da spritzt das Blut. So ziemlich gut. Über die Flanke. Mein Gott, immer noch sauer. Die Schakale, gell? Ganz schön nachtragend. Der nimmer. Oh. Ein klarer Volltreffer. Ja gut. Die Schakale san weggert. Und wir kriegen grad 10. Scheiße. Aber es bringt zumindest Kohle, ey. Sag mal, diese Wüstenräuber. Braucht die irgendeiner? Normal net, oder? Die hau ich weg, pass auf. Wollt ihr wohl damit aufhören? Braucht eh keiner. Geh weiter. Du Kasperl, du. Oh, der kann das, ha? Vergeht ihm gleich. Lebt der noch oder muss ich nachhelfen? Ja, der lebt noch. Jetzt nimmer. Ja, da. Ja, noch. Na gut. Kürzlich verstorben. Assassinenschwert. Das wird verscherbelt. Was sagen denn eigentlich meine Lernpunkte? Moment. Ich hab noch 10 Lernpunkte. Und? Sollte bald wieder aufsteigen, oder? Schon, gell? Sag das. Geh mit um. Da haben wir nämlich ein Zelt. Mal schauen, was da geboten wird. Wie komm ich eigentlich da uff, ha? Schau dir mal, ein Assassine. Der Kafu, der da schau her. Das ist ein Händler. Ja gut, ich tät mal sagen, wir reden mit diesem Kafu. Wo geht denn da hin? Ach, da geht der Fisch hin. Moment einmal. Da haben wir allerdings noch einen anderen Weg. Pass auf. Jetzt mal da mal schauen. Und dann geh ich zu Kafu. Weil der andere Weg, der führt genau nach Ding um, gell? Wie hat das geheißen? Nach Praga. Haben wir denn irgendwas zwischen Praga und Mora Sul noch? Kann das sein? Man weiß ja nie, gell? Ja, gut. Ich glaab, do werd ich ko Glück haben. Ja, was is denn des do vorne? Ach so, ein Skelett. Vom Wüstendrachen persönlich. Vom Wüstendrachen persönlich. Aber do hammer nix mehr schön. Außer vielleicht do mal, ha? Is des eine Oase? Ich schau mich schnell um, gell? Die Abenteuerlust. Die muss ja schließlich irgendwie gestillt werden.